Willkommen zu einer neuen Tour mit dem Simplon. Heute machen wir das sehr einfach für mich. Und zwar, Hochfahrten werde ich gar nicht filmen, weil wir werden uns heute nur auf die Downhills konzentrieren. Und dann mal gucken, wie sich das Simplon heute so schlägt. Hier auf den Trails war ich noch nicht. Weil du so vorne da stehst, willst du vorfahren? Die Strecken hier kenne ich schon sehr gut mit meinem alten Fahrrad, dem Cube Stereo Hybrid 160. Und ich weiß, wie sich das hier auf diesen Trails verhält. Daher bin ich hier gespannt, wie groß der Unterschied sein wird. Auf den bisherigen Trails und Wegen, die ich gefahren bin mit dem Simplon, ist es eine andere Welt im Gegensatz zum Cube. Und das erwarte ich heute auch hier. Die Bodenbedingungen heute waren sehr trocken und staubig. Das ist ungefähr wie so ein Schmierfilm aus Seife, der auf dem Boden dann haftet. Und man ist eigentlich nur noch am Rutschen und Korrigieren. Dann kommt noch dazu, dass ich hier noch keinen Tubeless fahre in diesen Laufrädern und mit Schlauch und entsprechend hohem Luftdruck. Ich hatte hier an diesem Tag hinten 1,9 und vorne 1,7 Bar. Also hier war ja öfters mit dem Cube unterwegs. Das ist ja hier ein komplett anderes Fahren. Ja, du kennst den langen Weg. Kommt mir besser vor. Ich bin das Rutschig nicht so gewöhnt. Boah, ich bin auch nur gerutscht. Aber Und ich habe echt schon wenig Luft drauf gemacht. Das Rutschliche bin ich nicht mehr gewöhnt. ich habe viel Luft drauf, weil ich ja noch Schlauch fahre. Dafür kann ich jetzt im Stand schalten. Ja, ich mache das halt in weiser Voraussicht. Vergangen, nee, war ich doch nicht. Gar nicht trocken, oder? Ja. Ja, sehr, sehr ungewohnt die Rutscherei.
Oh. Hä? Er kennt nichts da unten. Irgendwo ging's da oben links ab. Das war die sichere Spur. Brutal, ey, hier. Aber ich merke auf jeden Fall hier mit Unterschied wie Tag und Nacht zum Cube. So auf den Videos auch so rüberkommt, dass ich mich hier wohler drauf fühle. Viel einfacher. So, nächster Downhill. Bin von dem Fahrrad extrem begeistert, ey. Also man merkt auf jeden Fall Unterschiede zum QB Cube, was Geometrie hoch sowie runter angeht. Es ist einfach Welten. Und ich habe immer so müde belächelt, was soll denn da groß anders sein? Aber jetzt weiß ich es. Alter, wie hier allein. Das Cube hatte ihren fast keinen Grip hinten aufgebaut. Und hier fahre ich kontrolliert runter. Ja, kannst nicht abwarten. Nö. Spaß haben. Oh, ein Gap. Links. Ist das anstrengend. Aber geil, ich mag das. Wenn du Es ist heiß, ich bin fertig und das ist der 9. Trail, den wir jetzt runterfahren an diesem Tag. Und so langsam nähern wir uns auch dem Ende, haben uns danach entschieden, noch einmal hochzufahren. Und dann haben wir uns entschieden, den langen, nicht ganz so steilen Trail runterzufahren, weil der mehr Trailmeter hat und lustig ist.
Rechts auf den Kamm hoch. Was man immer bedenken muss, wenn man mit E-Mountainbike unterwegs ist, es kann immer mal ein Schaden auftreten. Entweder mit dem Felge kaputt oder sowas Simples wie ein Platten. Und dann ist es sinnvoll, wenn man eine E-Bike-Versicherung hat. Falls du noch keine hast und eine haben möchtest, dieses Fahrrad hier habe ich auch versichert, das Simplon. Schau mal in die Videobeschreibung, da gibt es einen Link dazu. Ja, geil. Hat Bock gemacht. Ja, sehr geil. Der ist echt gut, der gefällt mir. Also hat richtig Bock gemacht. Sind jetzt nur knapp 25 Kilometer und 900 irgendwas Höhenmeter. Mal hier so in bekannten Gefilden das Simplon testen. Und es fährt sich deutlich geiler als das Cube hier. Ich denke, was auch ein Großteil damit zu tun hat, dass das hier halt so gut wie nicht klappert. Das Cube bzw. die Bosch Bikes, die klappern sich hier einen ab. Ich will das Cube jetzt nicht schlecht reden, aber es sind doch riesen Unterschiede zwischen den Bikes, was halt die Geometrie vom Rahmen angeht. Und allein das 29 Zoll vorne, das macht auch einen Unterschied wie Tag und Nacht. Gleich kommt nochmal ein schönes Wurzelfeld, Steinfeld, wo ich es mit dem Cube gerne laufen lassen habe. Ich bin mal gespannt, wie sich das Ding jetzt hier schlägt. Alter, ist da das smooth drüber über dieses Wurzelfeld. Deutlich geschmeidiger als das Cube. Das Bike macht richtig Laune. Ja, vor allem am Ende schön wurzelig. Ey, das liegt ruhiger über die Wurzeln als das Cube mit Anyrace. Ich merke es auch nur, Tempo ist wichtig. Er tickt zu langsam und es wird hubbelig wie Sau. Du musst Tempo haben, dann sind die Wurzeln, merkst du gar nicht. Aber ich fahre den immer wieder gerne, ich finde den gut. Ich denke mal, es liegt da halt 29 Zoll, längerer Radstand allgemein. Ja. Liegt halt ruhiger. Es liegt ruhiger, genau. Richtig Bock gemacht. Ach, richtig geile Tour, hat Bock gemacht. Das Fahrrad läuft richtig geil den Trail runter. Hoch muss ich noch ein bisschen üben. Es ist einfach, ja, mit ihm kann ich noch nicht mithalten, aber das kommt noch. Bis zur nächsten Tour.